Hallo ihr Lieben, heute geht es um die Frage Malblockade. Das kennt ihr bestimmt auch. Es will nicht so recht gelingen, man hat keine Ideen, irgendwie fehlt vielleicht auch die Lust und es gibt Möglichkeiten, wie man das überwinden kann, indem man einfach mal was anderes macht. Das habe ich schon mal gemacht, hier ein Aquarellpapier so abgeklebt, dass ich 4 gleiche Teile bekomme mit Malerkrepp und aus einer alten Zeitung, die ich auch schon ein bisschen mit Farbe bestrichen habe beim Drucken, reiße ich mir jetzt ein paar Teile aus, um die zu collagieren, und ich mache einfach ein paar Schritte hintereinander, verschiedene Techniken, und beginne mal mit der Collagetechnik. Das kennt ihr ja schon von mir. Diese 4 Teile habe ich mir nun ausgesucht und die klebe ich dann mit einem Acrylmalgel, einem matten oder seidenmatten, auf. So, das wird jetzt ein bisschen schneller gezeigt, sonst würde es zu lange dauern. Ja, diese Art, an eine Blockade heranzugehen, ist eine von vielen. Ich werde im Folgenden auch noch weitere Videos zu diesem Thema hochladen, wie man sich selber sozusagen wieder aus dem Sumpf herausziehen kann. Ja, Ziel ist es einfach, in dieses spielerische, experimentelle wieder hineinzukommen, die Ideen einfach laufen zu lassen. Hier habe ich jetzt erstmal nochmal versiegelt mit dem Malgel, und nach dem Trocknen geht es jetzt weiter. Ich wähle 2 verschiedene Farben, ein Rot und ein Grün. Diese mischen sich in diesem Falle zu einem relativ neutralen Grau, etwas blaulastig vielleicht, weil das Rot noch nicht ganz so warm war. Ich verdünne diese Farbe mal und habe mich jetzt entschlossen, als zweiten Schritt einfach mal die Alkoholtropftechnik anzuwenden. Dazu verdünne ich die Farbe noch mit Wasser, trage sie mit einem breiten Pinsel auf, partiell, und hinterher kommt der Alkohol hinein. Dann entstehen halt noch die typischen Tropfen, die Strukturen. Ich überlege hier nicht lange, sondern es soll einfach mal ein Lockerwerden sein, einfach ein sich gehen lassen und experimentieren. Es sollen keine Meisterwerke hier rauskommen. Es sollen keine Meisterwerke werden. Den Alkohol tropfe ich dann nur partiell auf, ganz vorsichtig, und schaue einfach, was da entsteht, und lasse mich ein bisschen mitreißen. Auch das Arbeiten auf Papier ist für mich auf jeden Fall immer wieder zwischendurch wichtig. Auf dem Papier traut man sich einfach mehr. Man hat das Gefühl, es ist nicht schlimm, wenn es jetzt nicht so toll wird, wie ich mir das vielleicht manchmal wünsche. Ich kann einfach probieren und habe keine Angst. Das tupfe ich jetzt noch mal so ein bisschen ab, damit die neuen Strukturen viel transparenter werden. So habe ich einmal ein etwas starkes Element mit der Collage und ein etwas transparentes Element mit der Farbe, und nun kommt noch ein lineares Element hinzu mit einem Polychromos Stift, einem schwarzen. Da gehe ich einfach einmal ganz rund und eine Linie
zieht sich über die 4 Bilder. Zu der Mischung von eben füge ich jetzt noch ein bisschen von dem Rot hinzu und auch noch etwas Weiß. Ich nehme also hier nur sehr wenige Farben, beschränke mich. Das ist auch ein Tipp, wenn man so ein bisschen experimentieren möchte. Möglichst nur 2 oder 3 Farben nehmen und diese dann mischen und damit experimentieren. Die Farbe trage ich jetzt etwas dicker auf und mit einem Spachtel, mit der Kante eines Spachtels, mit der Ecke, kratze ich einfach dann nochmal hinein. Das ergibt dann eine etwas lineare Struktur. Ich habe noch sehr viel helle Stellen auf meinen Blättern. So ganz weiß möchte ich die nicht alle lassen. Ich versuche mir jetzt mal eine ganz helle Farbe zu mischen. Und was mir fehlt, ist halt auch noch ein bisschen was Wärmeres. Da habe ich ein Indisch Gelb. Da gebe ich dann etwas hinzu. Also ich habe was Transparentes, was Opakes, ich habe was Kühles an der Farbe, etwas wärmere Farbe, eine Linie oder auch mehrere Linien drin. Also möglichst viele verschiedene formale Elemente kombiniere ich einfach. Das Gelb, das Indisch Gelb, trage ich jetzt in jedem der Viertel noch einmal etwas dicker auf. Und ich denke, das ist fürs Erste einmal genug so. Hier mache ich noch ein paar Kritzeleien. Da mir das nicht so besonders gefällt und diese Stelle mir auch ein bisschen zu dunkel vorkommt, lege ich noch mal etwas Weiß darüber. Das werde ich jetzt wahrscheinlich erstmal so trocknen. Da kommt noch ein bisschen Weiß dazu. Okay, da mache ich noch was anderes. Und zwar habe ich erst Weiß drüber gegeben und dann drucke ich es mit einem kleinen Taschentuch wieder weg. Dann habe ich eine transparente Struktur über einer opaken Struktur. Das trockne ich jetzt und die Ränder kommen schon mal ab. Dann kann ich die einzelnen Elemente besser beurteilen. Hier könnt ihr sie noch mal sehen. Man könnte sie jetzt auch so lassen. Da ist schon ganz viel Abwechslung drin. Ich entscheide mich aber von den kleinen Collageschnipseln, die ich noch übrig habe, einzelne noch zu ergänzen. Hier bei dem Bild halt diesen einen Schnipsel. Der wird einfach aufgeklebt. Na, klebt nicht so ganz, da muss ich es nochmal einstreichen. Okay,
Das war die Nummer 1. Damit ist mein erstes auch fertig. Bei Nummer 2 wird auch nochmal ein Schnipsel aufgeklebt. So. Das ist die Nummer 3. Da klebe ich einen Schnipsel einfach anders herum mit der beschrifteten helleren Seite. Und da er mir nicht hell genug ist, kommt nochmal eine dünne Schicht Weiß darüber. Die Schrift scheint aber noch durch. Ja, hier unten in der Ecke könnte man vielleicht auch noch irgendwas hinkleben. Ich probiere einfach ein bisschen herum. So oder so. Letztendlich finde ich, ist es zu viel. Und ich komme nochmal mit meinem Polychromos und mache einfach nochmal ein bisschen Kritzelei da unten in der Ecke. Das ist jetzt mein letztes Viertel. Da bin ich jetzt ganz unschlüssig, weil da schon ganz viel Struktur drin ist. Diese beiden etwas dunkleren Formen, das ist auch irgendwie ein bisschen viel, glaube ich. Jetzt male ich das ein bisschen da rein. Geht noch mal ein bisschen Weiß drüber. Und ich kratze in die feuchte Farbe die Linie noch mal rein. Da klebe ich dann noch mal ein dunkles Element. Und letztendlich kratze ich hier auch noch mal mit dem Spachtel weg. So, das sind meine 4 Quadrate. Und das ist jetzt die Übung. Und bei mir ist es so, wenn ich dann so etwas geschafft habe, dann ist der Anfang gemacht und ich komme auch dann wieder auf neue Ideen. Es ist eine Methode, einer Malblockade zu begegnen und gleichzeitig dabei noch Erfahrungen zu machen, vielleicht noch etwas Schönes zu kreieren. Und ich hoffe, ihr seid gespannt auf die weiteren Ideen, die ich bei Malblockaden habe. Bis zum nächsten Video dann. Bleibt alle gesund und bleibt kreativ. Tschüss!